Also ich sag euch, Rentner sind die grössten Gangsters. Ich kenne zum Beispiel noch die Oma, die damals im Fernsehen aufgenommen worden ist, so vier Mädchen von ihrem Balkon mit dem Schlauch bespritzt hat. Dort, wo der Kommentator fragt: "Wie viel haben sie verwütscht?" "Vier." Weil sie ehemalige Bademeisterin war, hat sie natürlich Erfahrung gehabt mit dem Schlauch. Sag euch, heute ist mir genau das Gleiche passiert. Ich habe etwas Ähnliches mitbekommen. Heute, ich bin so in der Nähe von Lenzburg, muss etwas posten für meine Mami. Ich komme so zurück vom Posten und schaue nach links und sehe einfach, wie eine Oma auf ein Auto und am Spritzen ist. Ich weiß nicht, aber Omis können hure gut umgehen mit Wasserschläuchen. Nebendran ist einfach so ein hässiger Typ, der so raufschaut, so. Es ist daran gelegen, weil der Autofahrer, ja, Aargau, er hat nicht richtig parkiert. Haha. Und ich glaube, dadurch hat sie nicht richtig können reinparken und ist deswegen nass geworden, wo sie auf die Wohnung gegangen ist. Dann hörst du einfach den Typ von unten raufschreien: "Ich will doch auch wegfahren, bitte lassen Sie mich einsteigen." Und Oma so: "Nein, dann werden Sie jetzt halt auch nass. Ich bin auch nass geworden wegen Ihnen." Also ich sag euch, die Omis, pah, haben nicht nichts, wenn es um Wasser